Psalm 58, ein Meisterstück über nicht verderben, ein goldiger Denkzettel vom David. Ehrlich, ihr Herrscher, säget ihr die Wahrheit? Und eure Urteile, sind die gerecht, wo ihr über die Menschen bestimmt? Ihr dreiet ja alles zu euren Gunsten und wenn's muss sein, auch noch mit Gewalt. Durchtriebene sind immer verschlagen, schon von Geburt an lügen sie wie druckt. Es Gift haben sie wie Schlangen, sie stellen sich aber taub wie eine Vipere, wo nüt wird hören vom Ton von der Beschwörer. Sie im Zauber nicht will unterliegen. Wenn man denen nur das Maul könnte stopfen, würden sich die nur Zähne ausbeissen. Und würde denen nur den Mut wie Wasser verrinnen und ihre Kraft verdörren wie Gras. Und könnte man die nur wie Schnecken vertrampeln. Und wären sie als Fehlgeburt gar nie geboren. Ausreißen sollte man sie wie Gestrüpp und Unkraut und dann lo verbrennen. So viel haben Hunger nach Gerechtigkeit, die würden sich wieder freuen am Leben, weil man ihnen das Handwerk hat können legen, sie könnten kein unschuldiges Blut mehr vergiessen und nicht mehr quälen und unterdrücken. Dann könnte man endlich wieder einmal sagen, das ist der Lohn der Gerechten. Gott hat gesorgt fürs Recht in der Welt.